Zum Geburtstag im Juni von Wilhelm Busch, gelesen von Martin Eschenhagen. Den Jahreszeiten allen, selbst viert sei preisend eher, nur sag ich, mir gefallen sie minder oder mehr. Der Frühling wird ja immer gerühmt, wie es sich gebührt, weil er mit grünem Schimmer die graue Welt verziert. Doch hat in unserer Zone er durch den Reif der Nacht schon manche grüne Bohne und Gurke umgebracht. Stets wird auch Ruhm erwerben, der Herbst vorausgesetzt, dass er mit vollen Körben uns Aug und Mund ergötzt. Indes durch leises Zupfen gemahnt er uns bereits, bald, Kinder, kommt der Schnupfen, uns Grippel seinerseits. Der Winter kommt, es blasen, die Winde scharf und kühl, rot werden alle Nasen und Kohlen braucht man viel. Nein, mir gefällt am besten das, was der Sommer bringt, wenn auf belaubten Ästen die Schar der Vögelein singt. Wenn Rosen zahm und wilde in voller Blüte stehen, wenn über Lustgefilde Saphire kosend wehen. Und wollt mich einer fragen, wann's mir im Sommer dann besonders tät behagen, den Juni gäb ich an. Und wieder dann darunter denselben Tag gerat, wo einst ein Kindlein munter zuerst zu Tage trat. Drum flattert dies Gedichtchen jetzt über Berg und Tal und grüßt das liebe Nichtchen vom Onkel tausendmal.